Heute ist der Sonntag Jubilate. Ein neuer Morgen bricht an. Jeden Tag. Also wach auf. Jeden Tag hast du die Chance, neu zu beginnen. Der Tag liegt vor dir mit viel Gutem. Du musst es nur ergreifen. Egal, was in der Nacht war, was am Tag davor war. Egal, was dein Leben belastet hat, was du vielleicht falsch gemacht hast. Egal, welche Sorgen du hast, wie viele Tränen du am Tag davor geweint hast. Du kannst immer wieder neu anfangen. Altes ist vorbei. Segen liegt vor dir. Ich muss da an ein Wort aus dem Timotheusbrief denken. Gott hat uns nicht gegeben den Geist der Furcht, sondern der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. Gegeben ist für mich das wichtige Stichwort. Für mich heißt das, der Segen ist da. Er ist immer da, aber mit einem geschlossenen Herzen oder einem vernebelten Blick kannst du ihn natürlich nicht entdecken. Deshalb braucht es manchmal den neuen Morgen, der dich neu anfangen lässt, neu die Chance, dein Herz zu öffnen, Segen zu empfangen. Aber du musst es auch wollen. Gott hält ihn für dich bereit. Ein neuer Morgen. Sorgen liegen, so viel Gutes steht schon bereit. Wach auf, mein Herz, der Tag kommt dir entgegen, öffne deine Augen weit. Wach auf, mein Herz, empfange neuen Segen, Gott hält ihn für dich bereit. Ein neuer Morgen bricht an, unberührte Schönheit lädt dich heute zum Staunen ein. Ein neuer Morgen bricht an, er ruft zu neuer Freiheit, möchtest du ein Beschenkter sein? Der Tag kommt dir entgegen. Öffne deine Augen weit. Wach auf, mein Herz. Empfange neuen Segen. Gott hält ihn für dich bereit. Gott hält ihn für dich bereit.